Die weiße Rebsorte Grillo ist der heimliche Star Siziliens und ist in vielen Weißweinen der Region enthalten. Denn Grillo ergibt auch im heißen Klima einen frischen und feinfruchtigen Wein mit straffem Körper. Beim alter Villa della Corte Bianco von Firiato grenzt dies in eine unglaublich einnehmende Eleganz und durch seine tiefe Mineralität gewinnt der Wein noch an Faszination und Spannung.